So nix. So, der Hoschpak, der soll irgendwo do drin sei. Do oben sieht ma eh schon was. Do is der drin. Und do werden ma hiegeh. Jetzt reden ma noch mit dem do. Ist irgendwas Wichtiges passiert? Ich mache mir Sorgen. Große Sorgen. Weswegen? Vor kurzem sind hier diese Männer aufgetaucht. Sie nennen sich selbst Drachenjäger. Für mich sind das alles nur Tagediebe und Verbrecher. Wenn es nach mir ginge, würde ich sie allesamt aus der Burg jagen. Sollen sich die Orks um sie kümmern. Findest du nicht, dass du übertreibst? Ganz und gar nicht. In unserer Situation brauchen wir Männer, die mit leuchtendem Beispiel vorangehen. Krieger, die das Feuer Innos in den Herzen unserer Kämpfer wecken. Stattdessen zerstört dieser Abschaum die Moral meiner Krieger. Du solltest ihnen eine Chance geben. Die bekommen sie ja. Leider. Garond ist überzeugt davon, dass sie uns eine Hilfe sein können. Aber ich werde sie im Auge behalten. Wir haben genug Probleme mit den Orks. Wir können wirklich keinen weiteren Ärger gebrauchen. Und sonst? Ach, lass mich in Ruhe. Ja, bei dem gibt's nix. So, wir werden uns noch e bissel umschauen wegen neuer Ausrüstung. Vielleicht gibt's ja noch irgendwas Gutes, was ma brauchen könnten. Das gibt doch nur noch mehr Ärger. Und wir haben fast den nächsten Ding erreicht. Den nächsten Level. Ich glaub, Stärke haben wir da hinten lernen können. Hä? Man erzählt sich ja so ein. Hey! Meine Meinung will ja keiner hören. Warum bist du nicht bei der Arbeit? Das ist ja ekelhaft. Hast du schon mal in meine Kammer geguckt? Diese dreckigen Fleischwanzen sind überall. Ich weiß ja nicht, wer da vorher drin gehaust hat, aber in den Dreckstall gehe ich sicher nicht mehr rein. Ich hasse die Biester. Und hör auf, so dämlich zu grinsen. Das höre ich zum ersten Mal. Ich will stärker werden. Genau das habe ich auch. So, 15 Lernpunkte kostet es. Du verlangst mehr von mir, als ich dir beibringen kann. Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Ach, der kann uns das schon nimmer beibringen. Wo hast du das denn schon wieder her? Bis 90. Das heißt, wir brauchen einen anderen Lehrer. Wahrscheinlich einen von die Drachentöter. Also von die Drachenjäger. Jetzt krieg ich dich. Was? So, seht das? Jetzt kann er wieder rein. Man erzählt sich ja so. Die Fleischwanzen sind weg. Du kannst wieder deine Folterwerkzeuge polieren oder was auch immer. Bist du auch ganz sicher, dass wirklich keins von den Biestern mehr da ist? Ich denke schon. Na gut, hier, nimm dieses Gold als Zeichen meiner Dankbarkeit. Mir kommen gleich die Tränen. Ja, 150 Goldstücke sind 150 Goldstücke. Einige Probleme erledigen sich von selbst. Ich hab da meine eigene Meinung. Was ist das für einer? Ritter, den brauchen wir nicht. Mehr Ärger kann ich nicht gebrauchen. Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben soll. Nur noch mehr Ärger. Ich hab da meine Feros. Jan. War eine Riesenschnapsidee, hierher zu kommen. Ich dachte, hier gibt's was zu holen. Aber hier ist nichts außer ein paar eingebildeten Paladinen und Orks. Du hast die Drachen vergessen. Wie konnte ich das nur vergessen? Ich sag dir mal was. Ich bin Schmied, kein Kämpfer. Ich stelle Waffen her. Das Kämpfen überlasse ich lieber anderen. Warum stehst du da nicht hinter dem Amboss? Die Paladine hier lassen mich nicht in die Schmiede. Ich darf hier nichts machen, sonst wandere ich direkt in den Kerker. Du gehörst doch auch zu dem Verein. Du könntest eigentlich mal ein gutes Wort für mich einlegen. Ich werde versuchen, dir zu helfen. Wie willst du das denn erreichen? Parzival hat befohlen, uns im Auge zu behalten. Niemand wird wagen, sich darüber hinwegzusetzen. Ich werde versuchen, was ich kann. Ich kann mir nicht vorstellen, dass er auf dich hört. Ich kann es nicht glauben. Was ist in der Burg alles passiert? Nichts, was ich mitbekommen hätte. Allerdings mache ich mir Sorgen über das, was vor der Burg passiert ist. Wo hast du das denn schon wieder her? So, klauen mer em noch en Geldbeidel. So. Halt. Pass auf, jetzt redden mer noch mit dem do. Veros. Wo kommst du her? Vom Festland. Meine Leute und ich sind hierher geflohen. Die Lage dort wird immer schlimmer. Die Orks hinterlassen nur noch niedergebrannte Dörfer. Der König hat keine Kontrolle mehr über sein Reich. Ihr Paladine habt versagt, wenn du mich fragst. Ich weiß gar nicht, warum er sich so aufregt. Wo sind deine Leute jetzt? Ich habe mich von ihnen getrennt. Sie dachten, sie könnten sich alles nehmen, was sie wollen, auch wenn es ihnen nicht gehört. Ohne mich. Ich bin ganz deiner Meinung. Weißt du noch mehr über den Krieg? Schon lange nicht mehr bei deinem König gewesen, was? Die Orks sind vor der Hauptstadt. Aber ob sie schon gefallen ist, weiß ich nicht. Das Letzte, was ich gehört habe, ist, dass der König tot sei. Ich glaube aber nicht daran. Das ist doch alles nur Gerede. Was machst du hier in der Burg? Ich habe von den Drachen gehört und wollte helfen, sie zu bekämpfen. Leider habe ich mein Schwert verloren, als ich durch die Orks geschlichen bin. Jetzt sitze ich hier fest. Ohne Schwert komme ich hier nicht wieder weg. Und die Schwerter, die ich hier kaufen kann, sind der letzte Schrott. Ich werde dein Schwert finden. Das wäre klasse. Am besten suchst du auf der hohen Klippe im Süden danach. Dort, wo die Ork-Zelte stehen, habe ich es vermutlich verloren. Von mir erfährt keiner was. So, do hammer schon wieder Aufgabe. Also, es wird noch Einige wissen gar nicht, wie sehr sie sich versündigen. sehr umfangreich. War net do der Typ erinnert mit der Ausrüstung? Do is er doch. Hey, du. Zeig mir deine Ware. Ach so, der hat gar nix. Gut, dann brauchen mer bei dem nix sehen. Letztendlich wird die Gerechtigkeit siegen. Ach so, mir kennten noch schnell e Wort einlegen. Bei Parzival. Halt, net umeinander springen. Wer erzählt denn sowas? Damit der vielleicht wieder in die Schmiede darf. Ich muss mit dir über Jan reden. Jan? Wer ist das? Ein Drachenjäger. Er ist Schmied. Ah ja, ich erinnere mich. Was ist mit ihm? Er möchte in der Schmiede arbeiten. Kommt nicht in Frage. Er ist keiner von uns und ich traue ihm nicht. Kannst du das mit Jan nicht noch mal überdenken? Nein, mein Entschluss steht fest. Ja, können mer im Moment net ändern. Vielleicht beim annern Mal. So, pass auf. Vielleicht sollt mer uns jetzt schnell mal hielegen, denn es is wieder finster. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. War genauso, wie du sagst. Pass auf, wo waren denn die Quartiere da rum? Von selbst ist er da nicht drauf gekommen. Genau, da sind die Quartiere. So, ein neuer Morgen. Und jetzt schauen mer mal. Was ist denn das für einer? Warte mal. Was machst du hier? Ich bereite mich auf den Kampf vor. Was sonst? Ich wäre mir da nicht so sicher. Gegen wen willst du kämpfen? Ich dachte mir, ich schau mal bei den Paladinen vorbei und trete ihnen in ihre fetten Ärsche. Idiot, gegen die Drachen natürlich. Was hast du denn gedacht? Haben die Paladine nichts dagegen, dass du hier bist? Blödsinn. Die haben ganz andere Probleme. Die meisten sind froh, dass sie noch leben. Mit der Moral der Jungs steht es nicht zum Besten. Das wird noch ihr Untergang sein. Ich meine, schau dir doch mal die schartigen Klingen an, mit denen sie in die Schlacht ziehen wollen. Jeder vernünftige Krieger würde da doch sofort desertieren. Hast du dich von deiner Gruppe getrennt? Meine Gruppe? Ich habe keine Gruppe. Ich bin Trophäensammler. Wenn ich ohne Trophäe wieder nach Hause gehe, dann weiß ich nicht, wofür ich hierher gekommen bin. Da kann ich keinen anderen gebrauchen. Hast du schon einen Drachen zu Gesicht bekommen? Nein. Bevor ich losziehe, werde ich erst meine Waffen auf Vordermann bringen. Noch mehr Ärger kann ich nicht gebrauchen. Hast du keine Angst, dass dir jemand zuvorkommt? Was? Wer denn? Silvio? Hast du dir die traurigen Gestalten schon mal angeguckt, die er dabei hat? Silvio kann froh sein, wenn er hier wieder lebend rauskommt. Sag nicht, das hast du nicht gewusst. Silvio war hier? Hier in der Burg, meinst du? Ja, war er. Aber nur kurz. Hat ein paar Takte mit den Leuten hier gesprochen und ist dann wieder losgezogen. Wo ist Silvio jetzt? Die Paladine hier erzählten etwas von einem Drachen aus Eis im Westen. Er soll der gefährlichste und mächtigste von allen sein. Da hättest du mal Silvios glänzende Augen sehen sollen, als er das hörte. Jetzt darfst du raten, wo er hingegangen ist. Letztendlich wird die Gerechtigkeit siegen. Du scheinst sie nicht zu mögen. Was heißt mögen? Ich bin nicht sonderlich stolz darauf, ihn zu kennen. Silvio hat keine Freunde. Er braucht Leute, die ihm bedingungslos folgen. Das ist nichts für mich. Ich arbeite allein. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Ich wäre mir da nicht so sicher. Waffe verbessern. Das kannt vielleicht nützlich sei. Kannst du mir helfen, meine Waffen zu verbessern? Verbessern? Kauf dir lieber etwas Neues und wirf den Ramsch weg, den du da mit dir herumschleppst. Vielleicht habe ich da etwas für dich. Interessiert? Was kannst du mir verkaufen? Mann, bin ich runtergekommen. Jetzt verkaufe ich meine Waffen schon an einen Paladin. Ach, der verkauft Waffen. Schaden 200, das wär natürlich sehr geil, ne? Aber Zweihandwaffen brauchen mer net. Orkschlächter hammer schon. Das war genauso, wie du sagst. Aber wir haben auch noch nicht die nötige Stärke dazu. Hammer denn wir was zum Verkaufen? Wir haben nämlich auch einiges. Davon lass ich lieber die Finger. Ich bin ganz deiner Meinung. Ich glaub nicht, dass sich daran was ändert. Gut, mir erstmal lange. Man darf halt nicht alles glauben, was man hört. Thunder, da ist der Ausrüster. Hast du Neuigkeiten? Die Drachenjäger sind angekommen. Sie wirken auf mich wie zähe Hunde. Und ich hoffe, das sind sie, denn sonst werden sie nicht lange überleben. Zeig mir deine Ware. Ach, der hat auch nix. Also ich meint, die haben vielleicht irgendwie eine Rüstung. Wird sich das jemals ändern? Das hat er doch vorher gewusst. Aber scheinbar nicht. Ich hätte das anders gemacht. Einhandkampf. Du machst so ein langes Gesicht. Verdammter Mist. Aufpassen musst du, wie ein Luchs, sag ich dir. Kaum drehst du dich mal um, ist dein ganzer Kram weg. Dreckiges Pack. Welches Pack? Dieses Lumpengesindel von Drachenjägern natürlich. Was hast du denn gedacht, wovon ich rede? Aufpassen musst du, sag ich dir. Hat man dich bestohlen? Nein, sie haben mir 20 Goldstücke in die Tasche gemogelt. Natürlich gestohlen, du Idiot. Ich sag dir, wenn ich die Drecksau zu fassen kriege. Ja, der ist hell erfreut, der Paladin. Was fehlt dir denn? Mein Geldbeutel, da waren meine ganzen Ersparnisse drin. Und jetzt ist er weg. Der findet sich schon wieder. Wenn ich den zu fassen kriege. Okay, Einhandkampf lernen. Jetzt muss ich erst mal schauen. Wir haben ja ein bissel was verloren, weil wir durch die Klaue Beliars ja irgendwie aufgelaadt haben. Wir sind aber noch bei 79. Tja. Ich glaub, jetzt haben wir fein genug geredet. Jetzt tun wir erstmal wieder mal ein bissel Action.